Stückel für die Frau Elisabeth. Danke. Das war natürlich ein schneidiger Auftakt. Jetzt sage ich Ihnen noch schnell, wer für Sie spielt und singt. Immer von links nach rechts hat mir der Regisseur eingetrichtert. Der Schranz Toni aus St. Anton war da der Erste. Wenn Sie Schranz und St. Anton hören, dann wollen Sie wahrscheinlich wissen, ob der verwandt ist mit dem Skirennläufer. Der ist sehr wohl verwandt, und zwar seien es Brüder. Nur der Toni kann nicht Skifahren. Der kann der PC-Hagel spielen, was der Karl wieder nicht kann. Gell? Das ist ein Ausgleich, nicht? Jawohl. Und eins haben sie beide gemeinsam. Sie sind nicht auf den Mund gefallen. Auf jeden Fall. Nicht? Gell? Dann, der Harfenspieler ist der Andi Birschner, Hauptschullehrer aus St. Anton. Der ist daran schuld, dass da oben so eine richtige Bewegung zurück zur Volksmusik sich abzeichnet. Ich glaube, du kriegst noch mal einen Orden vom Volksmusikpapst. Nachher haben wir da 3 Brüder nebeneinander gleich. Die Hafele-Brüder, die stehen jetzt auch, dass man sie besser sieht. Der Robert, der Martin und der Anton. Dann der Flügelhornist ist der Franz Ladner, der einzige aus Schnann, also nicht aus St. Anton, ist aber ganz in der Nähe. Und der Posaunist, Dankeschön, Serafin Oettel, seines Zeichens Kapellmeister der Musikkapelle St. Anton. Und ganz außen der mit dem goldenen Klo da, das ist der Erwin Mussack, der Basstuba-Spieler.